Die Vereinten Nationen wurden von Menschenrechtsorganisationen dazu aufgefordert, eine Untersuchungskommission zu erlassen, mit welcher die Zustände und Menschenrechtsverletzungen in Ostturkestan ergründet und erfasst werden sollen. Die Organisationen, darunter Human Rights Watch und Amnesty International, rufen insbesondere westliche und muslimische Länder auf, eine Vorreiterrolle einzunehmen. Auf dem Menschenrechtsrat der Vereinten Nationen, der am 25. Februar in Genf tagen wird, fordern die Menschenrechtsorganisationen einen Beschluss zu erwirken, der die Entsendung einer Untersuchungskommission nach Ostturkestan möglich machen soll. Über die sozialen Medien gedenkt die Präsidentin der türkischen Guten Partei, Meral Akşener, dem Gülce-Massaker, welches sich vor 22 Jahren ereignete. Bei dem grausamen Geschehnis wurden hunderte junge Uiguren von der chinesischen Regierung getötet und verhaftet. Die Präsidentin wünscht den gefallenen Märtyrern in ihrer Veröffentlichung den Segen Gottes und das Paradies. In China entwickelte EMP-Bomben werden nun als eine Gefahr für die USA gedeutet. An der Entwicklung der Technik dieser speziellen Art von Bomben arbeiten auch andere Nationen wie der Iran und Nordkorea. China investiert dennoch die höchsten Beiträge in diese Technologie, da diese als ein wichtiges Fundament globaler Machtdemonstration fungiert. Auch Putin agiert in der Rüstungsindustrie. Nach der Absage des INF-Vertrages ordnete Putin den Verteidigungsminister an, die Entwicklung von Hypersonic-Raketen zu starten. Aufgrund einer Bombendrohung evakuierte man in Moskau zahlreiche Einkaufszentren, Schulen, Universitäten, Krankenhäuser sowie andere öffentliche Gebäude. Insgesamt wurden 30.000 Menschen evakuiert. Die Bombendrohung traf per Mail ein, wie einige Stimmen behaupten, soll sie aus dem Ausland stammen. Mehrere Polizeieinheiten durchsuchten nach der Evakuierung die Räume. Die Allgemeine Arbeitergewerkschaft Frankreichs, CGT, hat zur Unterstützung der Gelbwesten landesweit zu einem 24-Stunden-Streik ausgerufen. Die Anhänger der Arbeitergewerkschaft protestierten in insgesamt 160 verschiedenen Städten und Gemeinden. In Paris marschierte man gemeinsam mit den Gelbwesten.